Ich kam nach Frankreich, um aus Israel zu fliehen. Denn dieser Staat ist vulgär, obszön, ignorant, idiotisch, scheußlich, erbärmlich, abstoßend, verachtungsvoll, sundhaft, bestialisch und böse. Kein Land ist so viel auf einmal. Such dir was aus. Was hast du hier überhaupt vor? Ich werde französisch. Das reicht aber nicht. Ich werde nur vergessen.